Ja, ich hab gemeint, du warst beim Reifenwechseln. Ja, das war ich doch auch. Ja. Und dann sagt mir der Mann in der Werkstatt, dass der Mantel nimmer gut ausschaut. Stell dir einmal das vor. Dann bin ich aber gleich losgerannt und hab mir einen neuen Mantel gekauft. Puh, so weit kommt's noch, dass mir ich von dem Mechaniker sagen lass, dass ich geschlampert daherkomm. Gewiss nicht. Mei, oh mei, oh mei. Ja, na, die Dame, braucht man neue Schlappen fürs Auto? Na, ich such einen Hula-Hoop-Reifen zum Trainieren. Du Genie. Freilich brauch ich neue Reifen. Und, haben wir was Gescheites da? Mit einem richtig guten Profil, das wo zu mir passt, ha? Tut mir leid, aber Lastwagenreifen macht der Kollege. Franz, Kundschaft! Bayern Comedy wird unterstützt durch die private Landbrauerei Schönram.